Alter, sechs Stunden kriegt man halt schon mal einen ganz normalen Lottin. Ja. Sven, wie das Smart Mix macht, Fängst. Keine Melone für dich. Du bist ja die Beste auf Clips, Hure. Das war ein bisschen. Das war so. Ja, komm. Kommt er in eure Richtung? Wie geil ist das denn? Wie geil ist das denn? Jawohl! Jawohl! Ich zeig dir das P-Zeichen, das heißt, du lässt mich leben. Mann, schützt der jetzt halt aus. Ah, ich kann es außer Kraft setzen. Ah, jetzt habe ich es an. Oh, danke. Wurde erst zehnmal erschossen. Ich kann auch schießen. Hast du da wenigstens noch Volker für mich richtig? Nee. So. Komm schon. Fanny, kennst du den Geheimgang schon? Nee. Komm mit. Wurde. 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 Hier ist die Tür. Okay. Und da ist der Killer. Woa! Das ist wirklich der Killer! Jawohl, Svenny. Nee, ich nehme Kuribu und aktiviere seinen Effekt. Okay, das ist krass. Die wird trotzdem zerstört. Ich dachte, ich kriege den ganzen Zug. Ah! Du kriegst jetzt 200 Lebenspunkte Schaden nicht. Ich dachte, ich kriege den ganzen Zug nicht. Ah, egal. Es gibt nur eine Karte, die er lesen muss. Selbst das macht er nicht. Was, Svenny? Ja, du. Ich beschwöre die Killerbiene. Immer im Grissmodus. Okay. Okay? Warum hat sie keinen Effekt? Sven! Sven! Jetzt rein oder was? Was, Sven? Gerade aufgestanden. Ich habe ja... Ich rufe die Killerbiene, ey. Was war das? Wir waren Jamske auf der Map. Wuuuuh! Der hat nicht frei! Oh! Oh! Sven! Ja, ich habe ihn gesehen! Ich mache eine Interview! Ich liebe den Gerl! Guck da so! Guck, guck! Hau rein, Sven! Sven! Sven nicht one-hit! Sven hat sich stalken gelassen! Nein! Mama! Hast du ihn nicht hier angeguckt? Ja, ist doch doch jetzt! Guck, guck! Er ist gerade an mir vorbei gelaufen! Ah! Okay! By the way! Wir laufen... Laufen wir irgendwo auf? Nein! Ja! Wir sind bin auf der See! Wir sollten vielleicht mal unsere Kanonen laden, bevor wir hier, ähm, ne? Haben wir überhaupt Kanonenkugeln dabei? Na klar! Was machst du schon wieder da oben? Ich angel! Ach, scheiße! Ich beschaffe uns Nahrung, Captain! Weiß, du weißt schon, dass wir, ne? Captain! Captain! Captain, wir sind gestrandet! Wir landen in Sicht! Wir haben ein Leck! Sie sind ja voll... Sie sind ja auch gegen das Land gekracht! Ich hab... Sie lenken, Captain! Ich hab extra geankert! Wir hängen am Haken, keiner hängt mich ab und ich bin ihm gleich tot! Na mach ich ja nix! Das ist richtig, weil hier alle... Hier alle... Oh, der Moment ist rausgegangen! Ja, guys! Say goodbye, my friend! Okay! Oh, leu! Dann machen wir das so! Dann machen wir das so! Hau rein! Hau rein! Ja, feitsches... Feitsches lang, du! Das Welt wollte nicht mehr! Guck dir mich noch an wie ohne hier am Scherz! Du hast uns sowas gesagt, goodbye! Bisschen in den wilden Stellen und wir sind schneller! So, jetzt haben wir Wind, du! Ähm! Wir haben andere Probleme als dich! Scheiße! Jede für sich! Scheiße, was denn? Wo denn? Meinst du den Sturm da, oder was? Oh mein Gott! Was hast du denn jetzt für ein Problem? Ach! Scheiße! Scheiße! Was ist das denn? Ich bin bei zwei, äh, hier... Kennedys. Bei zwei krassen Leans? Oh, die, die... Geil, ich bin ein dicker Doof, ey! Geil, ich bin ein dicker Doof, ey! Oh mein Gott! Guck dir das Schwein an! Da ist es! Der Luke! Feuer! Ohoho! Hit! Jawoll, du! Da hat jemand gleich Stress! Nimm das mal, Freund! So geht's! Nice! Jetzt müsste er erstmal irgendwie wieder schaufeln gehen, sonst... Hm... Willst du uns ein bisschen Zeit geben? Aber ich krieg ihn sonst so noch nicht wieder... Er ist gegen Land geknallt! Er ist ja aufgelaufen! Er ist aufgelaufen! Gehen wir rüber? Er ist aufs Land! Er ist nicht mehr auf... Er ist nicht mehr auf... Er ist nicht aufm Schiff! Er ist nicht aufm Schiff! Jeet! Oh, egal! Hui! Ich bin drüben! Hol ihn dir! Ne, er ist ja nicht hier! Hol ihn dir! Erstmal... Erstmal weg! Was für... So, jetzt kann ich! Wo musst du mal freuen? Kannst du mit dem Schiff abholen? Halt dich vor... Oh, der hat Truhen hier! Warte mal! Ich glaub ihm Truhen! Ja, nice! Boah, Junge! Kannst du mich hier abholen? Warte mal! Ich muss springen! Sonst hat er mich gleich! Wieso? Ist er wieder drauf? Geil! Vierer! Vierer Action! Nice! Er macht das noch... Ja, du bist doch ein großer Assi ey! Ja, du bist doch ein großer Assi ey! Ich hab ein hinterlinjes roter Tornado. Ich weiß nicht, ob das so gut ist. Da kommt der wie neben... Fuck! Fuck! Entschuldigung, verdammt! Fuck darf ich nicht sagen. Muss ich rausschneiden nachher. Warte, ich komm mal ganz schnell... Ja, das hilft mir nicht mit dem Rausschneiden. Ja, tut mir leid. Scheiße, ich kann mit dem... Ich kann mit dem Schatz die Meerjungfrau nicht benutzen. Ich bin doch hinter dir! Mach Anker! Mach Anker jetzt! Anker, Käpt'n! Käpt'n! Patron, sowas tut sich. Wir haben echt Probleme, wenn der Sturm da auf uns zukommt. Käpt'n, ich hab analysiert, es ist ein Tornado. Nein, wirklich. Ich geh Fenix nicht her. Ich hab geschossen, weil ich dumm bin. Scheiße, ich musste lachen. Nein, der kommt zu mir, weil ich lachen musste! Bubba, nein! Ja, er hat's gehört. Bubba, nein! Auf jeden Fall, die Runde lief dann natürlich nicht so gut. Ich möchte jetzt nicht sagen, woran es liegt, aber ich war MVP. Also... Ein Bubba, der wegläuft von dem, von dem er abhängt. Hält mich, heil mir Plankton. Arizani. Janik. Nee, gar nicht Janik. Nee, Janik jagt grad Bubba. Oder andersrum, das wissen wir noch nicht. Modepugge. Modepugge. Komm her, Bubba! Ein paar Punkte. Komm, noch eine Runde, Bubba! Nein, ich werde sowieso den... Den Absprung können... Den Absprung auf zwölf könnte ich noch... Er geht weg von mir! Jetzt kommen die wieder! Ja, den vom Schiff! Ja, den vom Schiff! Ach, du Memme! Ja, die vom Schiff! Bubba! Komm her, du! Ich mach dich fertig! Du Stück Scheiße! Das ist jetzt nicht gut! Das ist jetzt nicht gut! Du kriegst mein Schiff nicht! Der Captain geht mir dem Schiff unter! Als ich mich reparieren... Fack! Verdammt! Verdammt! Ne! Ist nicht! Ich geh jetzt einfach irgendwo hin! Ja, die anderen beiden! Boah, ich habe ihn rückwärts rückwärts geholt! Ich habe das Spiel durchgespielt! B3! Zwei geholt, ich bin es! Erstmal nachladen! Wo ist er? Drei geholt! Oh mein Gott! Drei geholt! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Drei geholt! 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 Drei geholt!